Yosa Peit, Produzentin und Sängerin, und zeige euch heute, wie ihr so einen Controller hier bauen könnt. Mit dem könnt ihr zu Hause elektronische Musik machen. Vielleicht bekommt ihr Lust, das hoffe ich sehr, euch mit Sound und mit digitalen Technologien auseinanderzusetzen und zu beschäftigen, wie diese wahnsinnig tollen Frauen hier hinter mir, Pionierin des Computings und Pionierin der elektronischen Musik. Wir legen jetzt einfach mal los. Viel Spaß euch!